experience that we just got to continue to fight and continue to play hard the full 40 minutes and not just one quarter or two quarters. Thank you very much. And the coach, what is your take on the next game? We expect one hard game today. We knew how Ludwigsburg play all this month with a high tempo, with energy. We try to match up all of this, but we make it only in the first half. And for the beginning of the second half, we lost our comfortable. We lost many offensive rebounds, many defensive rebounds, and I think for this reason, Ludwigsburg won this game in the second half. I want to say thank you to all PAOK fans who support us today. It was really big support, but we didn't make to give back the support with our performance. Thank you very much. Questions, please? There are no questions, so thank you very much. Coach John Patrick and the center Johannes Thiemann, and the first Johannes, congrats on the win tonight. What are your thoughts about the game? I think it was a tough game, but did a pretty good job playing physical and playing good defense, and I think that's the key. That's what we won. Thank you very much. John, what are your thoughts about the opening win tonight? Yeah, first of all, a compliment to the PAOK fans and our fans. It was a great atmosphere on Tuesday night here in the MHP Arena. The fans were competing, singing, and both fan clubs were singing, and so it made a great atmosphere. And the teams were competing hard. We started out with a few too many dumb fouls, but I liked how we kept our concentration on defense, and in the end, it was a clear victory, and I'm very proud of our guys' attitude out there. Thank you very much. Fragen, questions, please. Rocky Trice, war der heute noch zu müde oder hat er noch Jetlag oder bringst du ihn am Freitag dann gegen Gießen? Also der Rocky ist gestern geflogen. Rocky ist gestern geflogen, ist gestern Abend in Ludwigsburg angekommen und hat seinen Medical Check heute Abend gehabt. Er war clear, alles okay, aber wir wollten kein Risiko nehmen. Und deswegen ist er spielberechtigt für Freitag, aber ja, wir haben eine gute Mannschaft und Rocky muss mal mit uns trainieren, dass er erinnert, was wir machen. Er kennt unser System, aber muss ein paar Mal erstmal trainieren. Man kriegt ja deine Erfolge auch in der Bundesliga mit, habe ich schon gehört jetzt von 2 Coaches. 9. Pflichtspielsieg in Folge. Ludwigsburg mausert sich zu einem Top-Favoriten auch in der Bundesliga mit den Erfolgen in der Königsklasse. Wie siehst du das? Ja, wir haben 2 Bundesligaspiele gespielt und ein Champions League-Spiel gespielt. Und wir würden nichts wissen, bis wir gegen jede Mannschaft gespielt haben. Wir wissen nicht, wie gut wir sind, und wir wissen nicht, wie gut die anderen Mannschaften sind. Wir wollen uns jedes Spiel verbessern, und individuell und als Mannschaft, und das ist es. Aber wird diese Serie, sind ja nicht nur Siege, sondern zuletzt auch relativ deutlich, wird die nicht langsam unheimlich? Frage, ob die Serie unheimlich wird. Ja, es ist alles, wie heißt das, Tagesform, wie man spielt. Wir haben gesehen, Spiele, eine Mannschaft spielt und verliert mit 6 Siegen, am nächsten Tag oder 2 Tage später
verlieren gegen einen Top-Favoriten mit 3, alles Tagesform. Wir wollen unsere Konzentration erhalten und ja, wir haben nichts zu feiern. Es gibt keine Herbstmeister. Wir haben viel Arbeit noch zu tun. Ja, noch eine Frage. Was auffällt, ist, das dritte und das vierte Viertel ist besonders stark in den letzten Spielen. Was passiert in der Halbzeitpause bei Ihnen? Ich glaube, unsere Jungs sind gewohnt, dieses Spielstil zu spielen und wir sind relativ tief besetzt und dass wir viel wechseln können, sind die Spieler die meistens frisch, wenn die ins Spiel gehen. Und wir haben gesehen, für unsere Gegner, manche Spieler spielen 38 Minuten, 32 Minuten. Was war der? Einer hat 26 gespielt und wir könnten dieses Tempo über 40 Minuten halten. Ich glaube, das ist unser Schlüssel in der zweiten Halbzeit, dass wir vielleicht ein bisschen frischer sind. Dankeschön. Thank you very much. Und dann habe ich noch einen schönen Abend. Ja. Danke. Schreib.